Hallo Leute, da sind wir wieder und wie versprochen fangen wir da an, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. Ja, wir haben ja letztes Mal mit dem Iblis Stone, durchgespielt und eine weitere Wahrheit entdeckt und haben jetzt die Story abgeschlossen, Geschichte 12, das Erwachen. Na gut, ich habe mir das jetzt selber noch gar nicht durchgelesen. Das müsst ihr jetzt mit mir ertragen, könnte man sagen. Was für ein Held bist du? Ein Held, der die Macht mit offenen Armen begrüßt, der über das Heldentum hinauswächst, der es wagt, zum Gott zu werden. Okay. Meine Belohnung ist ein Level hoch. Das heißt, ich habe gerade ein Level-Up dafür bekommen. Neue Wahrheit enthüllt. Der Iblisstein korrumpiert jeden, der ihn benutzt. Ja, das war ja ziemlich von Anfang an klar. Belohnung. Stufe 3 Fähigkeiten freigeschaltet. Gut, das heißt, wir haben jetzt Stufe 3 Fähigkeiten und wir haben eine Stufe geschenkt bekommen, dadurch, dass wir jetzt hier diese Story, das Erwachen, erledigt haben. Und jedes Mal, wenn wir das spielen, kriegen wir irgendwie einen Boni. Also ich meine, jetzt hier, das mit dem Level war jetzt nicht so viel. Hier haben wir quasi die Möglichkeit bekommen, den Stein zu kriegen. Ist auf jeden Fall cool. Wir können jetzt auf jeden Fall, ich frage mich, was hier noch für eine Wahrheit kommt und hier. Aber wir können jetzt auf jeden Fall eine neue... That meant there must be a destiny where he survived and won, right? Otherwise, what was the point? And with that, the book's pages fluttered back once more to the beginning, and the clouds parted over the Isles of Boreas. It was time to choose. The rebellion was in trouble. Ravens were scouting for the secret rebel base. They needed a game changer. Pieces of the Sky Ripper had surfaced. Or so a scholar in the mountains had told him. Surely the weapon that banished the lost gods could defeat the Emperor. Also, a temple had risen out of empty desert. The Iblis Stone was hidden there. It was a dangerous artifact. It could corrupt its user into a bloodthirsty monster. Maybe he could find a way to use it. To take its power without surrendering to its wickedness. And also, his old friend Lapino needed rescuing. Of course, Renato had a pretty strong suspicion that Lapino had betrayed the rebellion. But could Renato really leave an old friend to the Ravens? Ja, wir stehen wieder vor der Entscheidung, was wir machen. Lapino retten, aber wir wissen ja, dass er ein Verräter ist. Klar, wir könnten auf dem Weg dann andere Entscheidungen nochmal treffen, werden wir sicher nochmal irgendwann machen müssen. Dann könnten wir den Sky Ripper versuchen zu bauen, das haben wir noch gar nicht gemacht. Oder wir könnten es nochmal mit dem Iblis Stone probieren. Ich bin dafür, dass wir es mit dem Sky Ripper probieren, da haben wir nämlich noch gar nichts gemacht. Every child knew about the Sky Ripper. The Transcendent Emperor had buried its pieces. What could have brought them to light? This Emperor, Isengrim III, had once been kind, but he'd gone mad. And now he was conducting secret, obscene rituals to bring back the lost gods. Had he, somehow, summoned the long-lost components of the legendary weapon out of the deep places of the earth? It was more than Renato could fathom. But if he could find a legendary weapon, he would use it. Mir fällt auch gerade ein, dass wir jetzt in der letzten Folge, ich glaube es war in der letzten Folge, wurden uns 2 neue Gegnertypen vorgestellt. Ich meine, es gibt jetzt die explodierenden Typen und es gibt die Hexenmeister. Naja. As he set foot on the island, Renato couldn't help feeling a bit curious. Was Lapino still waiting to be rescued? No. He was probably drinking champagne with the ravens. Did ravens drink champagne? Did rabbits? Renato felt oddly thirsty, come to think of it. Why had he chosen the Sky Ripper? Renato never made plans that required constant vigilance. He was a hero. He didn't think too much. He just went with his gut and hoped it all worked out. The Sky Ripper was a long shot. He'd have to devote himself to it. No side journeys, no rescuing old friends. That was against his nature. Could he stick with it? Okay, also ist irgendwie gegen unsere Natur, Freunde zu verraten, aber ganz ehrlich, er ist ja kein Freund. Wo geht's hier lang, verdammte Käse, nochmal? Okay, hier geht's auf jeden Fall schon mal zu einer Kiste, war auf jeden Fall schon mal der richtige Weg. Who leaves these chests everywhere? Wondered Renato. I should send him a thank you note. Ja, wir sollten dem Typen danken, der immer die Kisten hier rumstehen lässt. Ja, irgendwie wird's immer weitläufiger hier. Okay, hier ist noch eine Kiste.
Das ist irgendwie jetzt... Ich fand es ja immer sehr linear, das Spiel bisher, aber irgendwie hier gerade... das sieht so nach aus, als müsste ich da als nächstes hin. And this is why heroes are called dashing, Renato thought. See? Dashing? Get it? Ah, okay, hier ist noch eine Kiste. Toll. Einmal im Kreis gelaufen. Aber jetzt wissen wir, warum Helden Helme tragen, weil sie durch die Gegend dashen. Wie blöd. Oh, jetzt geht's nicht mehr. Gut, wo war die Tür? Da war die Tür. Ab nach unten in den Keller. Das ist immer gut. Immer ins Verlies runter. Immer die Treppe runter. Also irgendwie bin ich gerade sehr begehrt. Ah, ein Waffenbank. Was können wir tun? Wir können... das ist irgendwie hier verkehrt rum. Wir könnten das Schwert verbessern. Setzt außerdem... Ach ja, genau. Alle Gegner in der Umgebung. Nein, ich will zuerst das letzte Schwert bauen. Da brauche ich nicht mehr viel für. Das habe ich ja schon mal erklärt. Ich hätte gern alle Schwerter, damit ich alle Abkürzungen nehmen kann. Ja. Eine Tür, die einfach von alleine aufgeht. Das ist... He felt like Tarzan. Ganz ehrlich, Türen, die von alleine aufgehen, machen mir Angst. Und ich glaube, ich habe jetzt genug, um mein letztes Schwert zu bauen. Das werden wir auch gleich tun. Wir müssen ja irgendwie die Zeit der Folge rumbringen. So. Oh, nee. Nee, oder? Mir fehlt einer. Bewegungs- und Angriffsgeschwindigkeit. Ein blöder Stein fehlt mir. Na gut, beim nächsten Mal. Heute beim nächsten Mal bauen wir uns ein neues Schwert. Hey, why don't you guys fight in groups? Oh, I know. Because there's no I in team. Gott, was für ein blöder Witz. Teamwork geht euch schnell ins Auge. So. Zack. Verkehrt herum, hier rum. Und Tür auf. Es fällt ihnen auch noch überhaupt nicht auf, dass ich die... Okay, es kann ihnen nicht auffallen. Aber es fällt ihnen gar nicht auf, dass ich die Tür aufmache. Oh, Step. Nein! Entdeckung! Uiuiuiui. So. The people who had built this castle, did they even know what monstrous weapon lay hidden within their walls? The Sky Ripper could destroy anything it touched, or so the legend said. As the Transcendent Emperor had fought the Lost Gods, thousands and thousands had died. But Renato had been through wars. The only merciful war was a short one. So. Renato felt restless. Maybe he could focus all that energy into something useful. Okay, das war jetzt nicht so schön. Richte bei angehakten Gegnern Schaden an. Irgendwie haben wir uns hier nicht sonderlich gut spezialisiert auf irgendwas. Das können wir, glaube ich, noch nicht machen. Oder? Können wir das machen? Ah, wir können es machen. Sehr schön. Okay. Maximale Ausdauer erhöht um 1. Wir können jetzt auch noch andere Dinge tun. Ich würde mal wissen, was bringt dann das hier? Ich mit Schildgerüst Gegner hindurch. Okay. Was bringt der hier? Tritt- und Wurfdistanzen werden erhöht. Und das hier? Erhöht die maximale Schwertenergie. Das ist ja eigentlich was wir brauchen. Nehmen wir. Come in handy in a pinch. Jetzt haben wir nur leider in einen Text abgebrochen. Kann ich da rüber? Nein. Hier muss ich mit dem Schwert durch. Interessant. Komm, beweg dich. Und Tür auf. Das ist schön, dass wir so viele Schwerter schon haben. Wir kriegen so viele Türen auf. Nein, wo fliegst du hin? Och nö, ich dachte, ich komme da rüber zur Kiste. Jetzt fliege ich sonst wohin. Das ist super. Ja, ich glaube, ich habe gerade die halbe Inni ausgelassen. Oh Gott, die halten echt viel aus. Ja. Hey, tut mir nicht weh. Boah, die frischen Typen sind echt böse. So, und jetzt? Habe ich die halbe Inni übersprungen, oder was?
Na super. Ah, doch nicht. Hier gibt's nur eine Kiste. Get all the ingredients for a pretty nifty sword. Chance auf kritischen Treffer. Auch nicht schlecht. Gut, dann können wir hier sogar weiterlaufen. Ich bin zu glücklich. Ich bin nicht mehr glücklich. Ah. So, das 100 Pro gleich wieder. Uiuiui. Das hier richtig Kopfschocke. Dann kriege ich erstmal hart ein. Oh. Also, in der letzten Folge war ich echt gut mit dem Schwert und allem. Und jetzt gerade bin ich total am rumnuben. Oh, ich kann die Bank kaputt machen. Hahaha, Schwertenergie. So auch immer Energie in einer Bank liegt. Aber okay. Sometimes Renata really hated inanimate objects. Ja. Es gibt halt Dinge. So. Machen wir erstmal hier die Tür auf. Weil ich denke, da drüben kommen wir sowieso hin. Obwohl. Ah, ich weiß nicht. Ach doch, komm. Wir können hier wieder zurücklaufen. Hoffentlich. Nein. Wir gehen zuerst den anderen Weg. Wir können keinen anderen Weg mehr gehen. Okay. Dann gehen wir halt hier lang. Okay, jetzt weiß ich, was mir hier immer so viel Aua macht. If looks could kill. Ja. Ich weiß. Oh, die machen echt viel Schaden, wenn die dich sehen. Muss jetzt aufpassen, ich habe nämlich nicht mehr so viel Leben. So, Auge Nummer 1. Ja. Ja, ich bin jetzt lieber ein bisschen vorsichtig. Upsala. So, zack. Was gibt's hier? Nix. Ich muss mich nur beeilen, bevor das Auge hier rumkommt. Okay. Erstmal weg. I think this is yours, says Renata. But he couldn't hear his enemy's answer. Heilen. Jetzt habe ich keine Schwertenergie mehr. Fast keine mehr. Aber ich habe wieder volles Leben. Raus. Das war eine gute Idee, mir mehr Schwertenergie zu besorgen. Weil das sonst echt ja, knapp werden würde. Was gibt's hier? Nur einen anderen Weg zur selben Stelle. Hallo? Ah, eine Feuertür. Mist, falsches Schwert. Jetzt muss ich auf einmal das richtige Schwert in der Hand haben. Das ist merkwürdig. We hadn't noticed that path before. Ja. Das ist jetzt irgendwie ein bisschen strange hier alles gerade. Ha! Wenn ich die tief friere, dann explodieren sie nicht. So. Aber wenn die einen treffen, dann wird die ganz schön zurückgeworfen. So. Gut. Kiste. Das dauert ganz schön lange hier. Sensed the jewel's power. Tempo. He had a feeling they were going to be great friends. Diesen Skyrim That had been his mistake before, thinking he could win a battle of wills with an ancient evil all by himself. He had to be cleverer than that, or braver, or something. Okay. Ja, wir müssen irgendwie besser werden. So, jetzt haben wir aber genug fürs nächste Schwert. Das heißt, beim nächsten Mal, wenn wir hier irgendwo vorbeikommen, können wir unser Schwert upgraden. Und wo zum Teufel sind wir hier? Ich glaube, wir haben uns gut verlaufen. Ein Altar, der uns nichts bringt gerade. Ah, nee, okay, wir sind auf dem richtigen Weg. Aber wir haben die Kiste ausgelassen. Ah, Skyripper. There it was. Skyripper's armature. The stuff that dreams are made of. Engineers' dreams, anyway. The device was intricate. No one alive had the skill to make a thing like it. How was it part of a weapon at all? He'd have to ask a scientist. But first, he'd get the second piece. Skyripper had a heart.
A corps that had come to rest on the next island. Well, there was another island he could reach. Zenobia had just invaded it with her father's Raven battalions. She must be encamped there still. But fighting Zenobia now, that made no sense at all. He'd already sacrificed one friend to get this armature, was it? He didn't need to hurry to face her. She would find him. Okay, also wir haben jetzt die Wahl, entweder uns mit Zenobia irgendwie zu treffen oder beim Skyripper weiterzumachen und uns den Kern zu holen. Den Skyripper hatten wir schon mal, aber das ist eine neue Variante. Das heißt, man muss sich eigentlich merken, wie man an welche Varianten kommt und immer mal wieder nachspielen. Aber wie es weitergeht, erfahren wir in der nächsten Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Diesmal wieder ein bisschen kürzer mit knapp 16 Minuten. Ja, lasst mir Kommentare da. Sagt mir, was ihr von dem Spiel haltet, was ihr von mir haltet. Ihr könnt mir auch Vorschläge machen, was ich zwischendrin erzählen soll, was ich spielen soll. Schaut auch bei den anderen rein. Genau, und damit will ich mich mal wieder verabschieden und ich freue mich aufs nächste Mal mit euch, wenn es wieder heißt The Path of Destinies. Und ja, ciao Leute!